Also die Aufbauorganisation ist ziemlich umfangreich in Adonis bei uns enthalten und natürlich auch die Basis, also die Ablauforganisation, das heißt die Prozesse. Wo neu dazugekommen ist für uns, und das ist jetzt erst passiert, Sie sehen es hier, am 17.03. haben wir die GRC-Komponente vollständig eingeführt. Wir haben derzeit 700 gültige Prozesse im System und dokumentieren die auch sehr detailliert, sehr genau. Also die haben Handbuchcharakter. Ziel ist, dass ein informierter Dritter nach diesen Prozessen auch arbeiten kann. Also die sind auch unser Notfallhandbuch. Das Gute an der Geschichte ist, dass ich die Prozesse eben jetzt mit allem verknüpfen kann. Also die Prozesse sind verknüpft mit den Risiken, mit den Kontrollen, natürlich auch mit Maßnahmen und auch unserem Fokusthema heute, den Schadensfällen. Also wir haben im Laufe des letzten Jahres erst angefangen, ein internes Kontrollsystem aufzubauen. Wir hatten es bis jetzt so, dass wir unsere Prozesse modelliert haben, inklusive aller Kontrollen. Und die Revision hat dann diese Prozesse in ihrem üblichen Turnus überprüft, nach Risikogesichtspunkten natürlich. Und das war aber auf Dauer zu wenig. Also wir haben keine Kontrolle der Kontrollen gemacht. Und da sind wir jetzt eben gerade dabei, das umzusetzen. Keiner hat Lust auf Dokumentation, bei uns auch nicht. Und diese Folie oder dieses Insight zeigt jetzt eigentlich, warum wir das alles machen. Und hier könnt ihr auf einen Blick sehen, und kein anderes Tool habe ich bis jetzt gesehen, in dem man das so schön sehen kann wie hier. Sie sehen jetzt hier den Zusammenhang zwischen den Risiken und den Kontrollen, und zwar auf einen Blick. Das heißt also, noch optimaler oder noch einfacher darstellen kann ich es nicht, wie der Zusammenhang zwischen den Prozessen, den Risiken und den Kontrollen ist. Maßnahmen kommen bei uns aus 3 verschiedenen Quellen derzeit, nämlich erstens aus der Qualitätssicherung der Prozesse. Das zweite sind die Kontrolltests, also aus den Kontrolltests entstehen natürlich auch Maßnahmen. Und das dritte sind dann die Schadensfälle. Ich würde Ihnen gerne zeigen, wie genau wir Schadensfälle erfassen, und würde da an ein paar Stellen noch ein bisschen genauer drauf eingehen. Also, wie werden Schadensfälle bei uns erfasst? Grundsätzlich haben die eine Kurzbezeichnung.